Der ist wohl der beste Ofen fürs Wohnmobil auf dem Der Markt. sieht ja total nett aus. Die sind alle so Ah, nett. sweet. Es gibt so einen türkischen. Ja, den könnten wir fast bei uns in der Wohnung haben. Ja, nee, du brauchst halt nur nach außen. Ach so. Ja, du kannst ja nicht einfach so das Rohr muss immer nach außen gehen. Ja. Durch die Scheibe oder